In diesem Video werde ich dir zeigen, wie du ab jetzt, wenn du das Video fertig schaust, sorgenfrei durchs Leben kommst. Sich zu viel Sorgen machen oder sich generell Sorgen zu machen, ist definitiv etwas Ungesundes im Leben. Und darum möchte ich dir in diesem Video anhand von einer einfachen Grafik zeigen, wie du ab jetzt sorgenfrei durchs Leben wirst gehen. Also, schauen wir die ganze Sache an. In dieser Technik gibt es drei Möglichkeiten. Die erste Möglichkeit ist, du musst dich fragen: Hast du ein Problem im Leben? Wenn deine Antwort Nein ist, ist die Frage: Ja, wieso machst du dir Sorgen? Zweite Variante: Hast du ein Problem im Leben? Antwort ist ja. Kannst du etwas dagegen machen? Ja. Warum machst du dir also Sorgen? Dritte Variante: Du hast ein Problem im Leben. Ja. Kannst du das Problem lösen? Nein. Wieso machst du dir also Sorgen? Das ist eine ganz einfache Grafik und wenn du die weiterhin in deinem Leben befolgst und im Kopf behaltest und irgendwann ein Problem stossest in Zukunft, dann gang genau diesen drei Sachen nach. Und ich garantiere dir, das Leben wird viel einfacher. Wenn du Leute kennst, die selber auch Sorgen haben, dann schick denen das Video und du es natürlich liken, darfst so kommentieren, das würde mich natürlich ein bisschen unterstützen. In dem Sinn wünsche ich dir alles Gute. Ah, abonnieren natürlich für das nächste Video. In dem Sinn, hab's gut und bleib sorgenfrei. Ciao.